Kopf hast, weißt du. Hättet nie herkommen sollen. Oh, das ist ja der Lehrer. Was? Das ist er. Er hat nach Esbern gefragt. Tötet ihn! Viel besser. Ja? Hallo miteinander, da ist Extus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play Skyrim. Lang, lang ist es her. Es ist schon im letzten Jahr ist das noch gewesen. Also ich mag mich fast nicht mehr daran erinnern. Nein, sag ich. Ich wünsche euch noch ein gutes Neues für die, die nur Skyrim schauen. Die, die mein Let's Play gestern gesehen haben, denen habe ich schon ein gutes Neues gewünscht. Gutes neues Esbern. Bist du bereit zum Kämpfen? Okay. Ja, wir sind da. Ich muss ihn ja rausbringen. Ist da jemand? Der Gissur. Vorsichtig! Der Gissur ist es. Das ist der aus der Bar. Und ja, ich habe vorher müssen schon testen, die Aufnahme. Ah, hey, wow, der kann sogar Atronach beschwören. Schau dir mal das an. Ja, gerade im Rücken hau ich dir. Ja, jetzt noch mal, wie sie schwankt und ah, das ist gerade der Donnerschlag. Oh nein, das war der falsche gewesen. Ja, sorry, Esther. Wow. Dort ist der mit dem Blitz. Ist gut angefangen. Hier ein wenig in Schwierigkeiten. Ich habe vorher übrigens schon eine Testaufnahme gemacht, aber es hat wieder geruckelt wie Sau. Und ey, Alter. Bitte bringt mich nicht um. Nicht. Bleib stehen! Oh, Rücken. Ich wollte die anschreien, aber es ist noch nicht gut. Ey. Schaut mal an, wie ich keinen Schaden mehr mache, nur weil ich keine Ausdauer mehr habe. Schon heftig, hä? Seht ihr denn nicht? Die Da, Vorherrschaft ausruhen. Ist grusig! Wow. Und ich stirb fast. Moment, Moment, Moment. Das ist jetzt. Heile dich! Oh. Danke, Esbern. Ohne dich wäre es kritisch gewesen. Also, wenn die schon von da kommen, nehme ich an, muss ich auch da raus. Rattenweggewölbe. Los. Was wollte ich vorher noch sagen? Ja, eben gutes Neues und so habe ich ja gesagt. Ich hoffe, es sind alle gut gerutscht. Füßt frisch. So, was sind wir da? Ja, ich weiss, da Gewölbe. Wie kommen wir da wieder raus? Wow. Hey, ich liebe es, wenn irgendwie so die Natur sich probiert, Sachen zurückzuholen. Oder einfach so Verwerfungen, sage ich dem immer. Das ist ein Stephen King-Wort. Verwerfungen. Ich weiss auch nicht. Passt. Das ist geil. So, dann machst du ein bisschen Bläseln. Und dann kann man auch wieder wechseln. Den Rest heile mich sicher noch selber, bis da wieder Feinde kommen. Oh! Da habe ich schon Waffen gehört, hä? Oder bist das du gewesen, Esbern? Nein, das war der Esbern gewesen. Hammer, Leder, oh, Lederstreifen. Pelzarmschiene des Schlossknackers. Nehmen wir. Da ist so neblig, sandig, das gefällt mir nicht. Ah, voll easy, dass ich mir vorher unten durchgelaufen. Esbern, komm! Ich denke mal, dort kommen wir wieder dort hin. Ah, wo wir gewesen sind. Hey! Jetzt rennen wir einfach mal. Kein Gegner mehr rum. Gegner. Ui, sind das wir gewesen? Bin ich da reingekommen? Es kommt mir so bekannt vor, Leute. Ah ja, voll, die Falle. Das bin ich gewesen. Gut, da sind wir wieder auf dem Rückweg, hä? Ja. Auf jeden Fall haben wir ja noch den Esbern bei uns. Und, ey, aber ich traue dieser Stille nicht. Schauen, dort ist gerade etwas. Achtung! Alle, die verschrocken sind, jetzt Hallo sagen. Gell, Greenie? Du verschreckst immer so. Ah. Ah, da ist wieder die Bar. He? Eben gesehen, da ist der Gissur nämlich vorher am Saufen gewesen. Esbern, haben wir Probleme oder nicht? Wir haben Wenn ihr euch unterhalten wollt, kein Problem. ist die zersplitterte Flasche nicht der richtige Ort. Ja. Mein Gott, ich habe dich ignoriert und du. Okay. So Leute hasse ich. Weißt du, da sagen sie, ja, wenn du da willst reden, bist du am falschen Ort. Aber du redest ja mit mir, du. Darf man die echt töten und sagen, ich bin der Tarn? Also ich habe auch schon jemanden umgebracht, dass ich mich die Wache verhaften. Da habe ich gesagt, hey, ich bin der Jarl des Tarns. Ah, okay, sorry, wir drücken das Auge zu, aber das nächste Mal musst du aufpassen. Da bin ich frei gekommen, ohne das Geld zu zahlen. Zu leicht. Was willst du? Ja, ich kann auch fühlen. Oh, da kann noch jemand kitzeln, das ist uncool. Gang weg! Oh, neue Stufe, schön. Moment, Moment. Ja. Ich hau dich weg. Oh nein, oh nein, oh nein. Ich stirb jetzt da. Tod ist der einzige Weg zur Befreiung. Ach Leute, ich bin so verskillt. Ja, und jetzt sind es schon zwei, gell? Ach Leute, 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 Leute. Nein, ich will den Strickkolben und ich brauche unbedingt das Schild jetzt. Ja, Block auch! Ihr wollt nicht Okay. Fail. Mal schauen, wo ich bin. Ah, perfekt. Da ist der Wer ist Agent der Königin. Nur ein Tanz. Aber eben, ich frage mich, was ich anders kann machen beim Kämpfen. Mehr Weil habt ihr nicht. Ausser das Kind. Aber du weißt, was ich Schaden macht, hä? Nein, ich habe noch den falschen Schrei drin. Da, Sohn. Wow. Ja, ich sollte auch mal bessere Zauber holen. Ich sollte mal in die Magiergilde. Magiergilde? Ja, ihr wisst, was ich meine. Ich sollte mal in die Magiergilde mir neue Magie holen. Dann sollte ich noch Zu leicht. einen billigen Zauber holen. Und zwar ist das der Seelenfallenzauber. Den brauche ich unbedingt. Ja. Esbern kann uns nicht entkommen, Dummkopf. Ja, dann geht doch los. Jetzt. Ach, Mann. Was wollte ich sagen? Jetzt habe ich wirklich den Faden verloren. Magiergilde. Seelenfalle, genau. Und euch zeigen, wie man kann Seelenstein füllen kann. Aber wahrscheinlich bin ich für das auch wieder zu spät. Bin ich auch wieder zu spät. Ihr wisst das eh auch alle schon lange. Und von dem her. So, geschwind eine Stunde gewartet, ein bisschen gespeichert und geheilt. Der hat noch Durchhaltevermögen, hä? Ja, okay, das ist wahrscheinlich schon die Leichenstarre. Da. Aufwärmen, seht ihr, jetzt wird er wieder gummig. Ach du Scheiße. Endlich, Leute, Tageslicht. Dios mio, auf das haben wir einen Schluck verdient. Ich habe mir gestern noch das Tune-Up drüber laufen lassen. Ich bin von den Swiss Let's Players aufgeklärt worden über PC. Nein, sie haben mir das einfach empfohlen und ich habe die, die es kennen, geil ist geil. Die, die es nicht kennen, hey, es ist geil. Und ah, das war wieder der Espen gewesen, gut. Also es hat wirklich sich gelohnt. Also ich habe das Gefühl, es läuft ein bisschen besser. Ich hatte vorher tierische Lags gehabt, aber ich habe wieder etwas geändert, was ich vorher umgeändert habe, bla bla bla. Auf jeden Fall läuft es jetzt perfekt und ich habe sogar keine Rückmeldung mehr. Also keine Rückmeldung. Ja, Himmelsrand. Ah, ich muss nach Flusswald. Gut. Sogar das habe ich nicht mehr gehabt und das ist perfekt. Ja, Logo reisen wir schnell. Ich meine, hallo? Ich laufe doch nicht dort durch quer, durch Himmelsrand. Bist du zu faul für das? Das ist eine schöne Axt. Haderus von Gottlesfond. Okay. Pelagius der Wahnsinnige. Das ist mein Freund. Wahrscheinlich das Delfin, hä? Delfin! Das ist Sigrid. Ich laufe irgendwie immer zuerst an Sigrid her. So. Esbern. Ja. Nimmst es gemütlich. Komm. Der schlafende Riese mit dem schönen Barden. Also mit dem Bard, der schön singt, sorry. Dass wir uns da richtig verstehen. Wo ist er? Ah, ja. Hoi Delfin! Delfin. Ha, ha, schön, euch wiederzusehen. Es ist lange her. Es ist auch schön, euch zu sehen, Esbern. Es ist viel zu lange her, alter Freund. Oh, Viel sorry, zu lange. ganz das Mikrofon angeschlagen. Nun gut, ihr habt es wohlbehalten hierher geschafft. Gut, kommt, ich weiß, wo wir reden können. Ja, wahrscheinlich, Ordner, übernehmt für einen Moment die Theke, ja? Wahrscheinlich im Kämmerchen Ja, können wir reden, so wie natürlich. immer, oder? Hier entlang. Ja, Espen, komm mal. Alter vor Schönheit. So. Lauft noch einmal gemütlich ab, wenn es die nicht eilig hat. Hopp. Falsche Rückwand, ja. Jetzt sind wir eingesperrt. So, geh mal weg. Hey, da bin ich. Mal sehen, was Esbern zu sagen hat. Nun Gott. Denn, ich nehme an, ihr wisst Bescheid über. Geduld. Oh ja, Drachenblut. In der Tat, ja. Das ändert natürlich alles. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Unser Ziel ist. Ich zeige es euch. Ich hatte es doch hier irgendwo. Esbern, was? Gebt mir nur einen Augenblick. Ah, da Schau ist mal, es wie ja. er Seht kann her. schaffeln. Habt ihr gesehen, wie er Genau am Tisch hier. hergeschaffelt ist? Der Tempel der Himmelszuflucht. Erbaut um eines der wichtigsten Akaviri-Militärlager in Reach, während ihrer Eroberungsfeldzüge in Himmelsrand. Wisst ihr, wovon er redet? Hier haben sie Alduins Mauer erbaut, um ihre gesammelte Drachenkunde in Stein festzuhalten. Schaut er jetzt Eine das an? Oder Absicherung das Buch? gegen das Vergessen der Jahrhunderte. Eine weise und weitsichtige Vorgehensweise, wie sich herausstellte. Trotz des weitreichenden Ruhms von Alduins Mauer, immerhin eins der Wunder der alten Welt, kannte niemand mehr ihren Standort. Esbern, worauf wollt ihr hinaus? Ihr meint, ihr wollt doch nicht sagen, dass ihr noch nie von Alduins Mauer gehört habt. Keiner von euch beiden? Nö. Tun wir einmal, Voll als hätten wir noch nicht davon gehört. Was ist Alduins Mauer und wie kann sie uns helfen, die Drachen aufzuhalten? Los, Alduins los, Mauer war babblet. der Ort, an dem die frühen Klingen alles festgehalten haben, was sie über Alduin und seine Rückkehr wussten. Teils Geschichte, teils Prophezeiung. Jahrhundertelang blieb sie verschollen. Aber ich habe sie wiedergefunden. Sie war nicht verloren, wisst ihr? Nur vergessen. Die Archive der Klingen enthielten so viele Geheimnisse. Ich konnte nur ein paar Bruchstücke retten. Ihr glaubt also, dass Alduins Mauer uns sagen wird, wie wir Alduin besiegen können? Nun, ja, wahrscheinlich. Wir werden es nicht genau wissen, bevor wir sie finden. Okay. Dann also auf Was? zum Tempel der Himmels. Habt ihr etwas Ich gesagt? wusste, ihr würdet etwas für uns haben, Esbern. Ich würde gerne noch mehr über den Alduin hören. Also über seine Mauer. Was am 30. Herbst war. Das würde ich gerne alles noch hören. Aber, Leute, das machen wir morgen. Wenn ihr das auch hören wollt, dann schreibt es mir doch bitte in die Kommentare. Wenn ihr das alles wisst, lese es rasch allein. Ach, ich lese es rasch allein und wir machen morgen dann einfach weiter, wenn ich weiss, wo es weitergeht. Oder? Einfach. Also, Jungs und Mädels, bis morgen. Peace!